Was hat sich denn RB Leipzig dabei gedacht? Geht man so mit verdienten Spielern um? Die Frage hat sich Ibrahima Konate vor dem Champions-League-Spiel gegen Liverpool gestellt. Denn da gab es eine große Verabschiedung für Dominik Szoboszlai vor dem Anstoß. Und der hat ja natürlich für RB Leipzig gespielt, wurde vor einem Jahr für 70 Millionen verkauft. Aber Ibrahima Konate, der war doppelt so lange bei Leipzig und der hat keine Verabschiedung bekommen. Der stand dann da und hat sie gefragt, was soll das denn? Wie irritiert er war, hat er dann auch auf Social Media gezeigt. Da gab es diesen Kommentar unter dem Posting von Szoboszlai. Das hätte man sicher auch anders lösen können. Was denkt ihr?